Der Amtmann von Tondern, Henning Pogwisch, schlägt mit der Faust auf den Eichentisch. Heut fahr ich selbst hinüber nach Sylt und hol mir mit eigener Hand Zins und Gült. Und kann ich die Abgaben der Fischer nicht fassen, sollen sie Nasen und Ohren lassen und ich höhn ihrem Wort, Levadur du Slav. Im Schiff vorn der Ritter, Panzer bewährt, stützt Finster sich auf sein langes Schwert. Hinter ihm, von der hohen Geistlichkeit, steht Jürgen, der Priester, beflissen bereit. Er reibt sich die Hände, er bückt den Nacken. Die Obrigkeit helf ich, die Fräfler zu packen, in den Pfuhl das Wort, Levadur du Slav. Gen Hörnum hat die Prunkbarke den Schnabel gewitzt, ihr folgen die Ewe, Kriegsvolk besitzt. Und es knirschen die Kiele auf den Sand, und der Ritter, der Priester springen ans Land. Und Waffen rasselnd hinter den beiden, entreißen die Söldner die Klingen den Scheiden. Nun gilt es, Friesen, Levadur du Slav. Die Knechte umzingeln das erste Haus, Peder Lüng schaut verwundert zum Fenster heraus. Der Ritter, der Priester treten allein über die ärmliche Schwelle hinein. Des langen Peters starkzählige Sippe sitzt grad an der kargen Mittagskrippe. Jetzt zeige dich, Peder, Levadur du Slav. Der Ritter verneigt sich mit hämischem Hohn. Der Priester will anheben seinen Sermon. Der Ritter nimmt spöttisch den Helm vom Haupt und verbeugt sich noch einmal. Ihr erlaubt, daß wir euch stören bei eurem Essen. Bringt hurtig den Zehnten, den ihr vergessen. Und euer Spruch ist ein Dreck, Levadur du Slav. Da reckt sich Peder, steht wie ein Baum. Henning Pogwisch, halt deine Reden im Zaum. Wir waren der Steuern von jeher frei, und ob du sie wünscht, ist uns einerlei. Zieh ab mit deinen Hungergesellen. Hörst du meine Hunde bellen? Und das Wort bleibt stehen, Levadur du Slav. Bettelpack, fährt ihn der Amtmann an, und die Stirnader schwillt dem geschienten Mann. Du freßt deinen Grünkohl nicht eher auf, als bis dein Geld hier liegt zu Hauf. Der Priester zischelt von Trotzkopf und Bücken und verkriecht sich hinter des eisernen Rücken. O Wort, geh nicht unter, Levadur du Slav. Peder Lüng starrt wie wirrsinnig den Amtmann an. Immer heftiger in Wut gerät der Tyrann, und er speit in den dampfenden Kohl hinein. Nun geh an deinen Trog, du Schwein! Und er will, um die peinliche Stunde zu enden, zu seinen Leuten nach draußen sich wenden. Dumpf dröhnt's von drinnen, Levadur du Slav. Einen einzigen Sprung hat Peder getan. Er schleppt an den Napf den Amtmann heran und taucht ihm den Kopf ein und lässt ihn nicht frei, bis der Ritter erstickt ist im glühheißen Brei. Die Fäuste dann lassend vom furchtbaren Gittern, brüllt er, die Türen und Wände zittern, das stolzeste Wort, Levadur du Slav. Der Priester liegt ohnmächtig ihm am Fuß. Die Hescher stürmen mit höllischem Gruß, durchbohren den Fischer und zerren ihn fort. In den Dünen, im Dorf rasen Messer und Mord. Peder Lüng doch, ehe sie ganz ihn verderben, ruft noch einmal im Leben, im Sterben sein Herrenwort. Levadur du Slav! Lehrdur du Slav. 심 Jiis Throw. Bambu. Vielen Dank.